Ja, hallo zu einer neuen Ausgabe von Automobil Depression. Und heute geht es um dieses Auto, was, glaube ich, jeder mittlerweile kennt, die Citroën DS. So, und ich sage jetzt mal ganz schnell, das ist das ultimative Lieblingsauto von mir. Also ich mag dieses Auto wirklich sehr. Ich hatte ganz viele von diesen Autos und ich glaube, ich kann euch heute auch eine Menge dazu erzählen. Der Grund, warum wir jetzt nochmal das 134.000. Video über dieses Auto drehen, ist, dass sie dieses Jahr 70 Jahre alt geworden ist. Also sie wurde am 6. Oktober, glaube ich, 1955 auf dem Pariser Automobilsalon vorgestellt. Und ihr müsst euch das so vorstellen, das war im Prinzip ein absolutes Happening. Also dieses Auto kam zu einer Zeit, Mitte der 50er Jahre, naja, da waren die Autos im Prinzip noch bessere Kutschen. Und dann kam dieses futuristische Fahrzeug. Was an diesem Auto so futuristisch war, das seht ihr gleich im Laufe des Videos. Ja, wir haben nicht nur dieses Auto, was hier schon seit circa 10 Jahren steht. Und ich bin mir sicher, wenn ich mir Mühe geben würde und einen Benzinkanister vor die Benzinpumpe sitze, springt das auch noch an. Und es würde sogar wahrscheinlich noch fahren. Also die DS ist viel besser als ihr Ruf. Viele sagen, ja, fürchterlich kompliziert, Hydraulik, dieses hydropneumatische Fahrwerk, was natürlich herausstechend war zu der damaligen Zeit. Ist alles gar nicht so wahnsinnig kompliziert, so wahnsinnig viel Angst muss man davor gar nicht haben. Die gute Nachricht vorweg ist, dass es fast jedes Teil heutzutage gibt. Also dadurch, dass dieses Auto wahrscheinlich so der populärste Oldtimer weltweit ist, muss man tatsächlich so sagen. Und ein Auto ist, was auch in Frankreich eine unglaubliche Bedeutung hat, aber auch für uns in Deutschland ist natürlich die DS im Prinzip das Frankreich-Bild. Es gibt ja kaum einen Film in den 50er, 60er, 70er, auch noch 80er Jahre, der ohne eine Citroën DS auskommt. Und insofern gibt es wirklich alle Teile. Es gibt auch in Deutschland zahlreiche Anbieter, die Teile nachbauen, wieder alte Sachen instand setzen. Also man kriegt alles für dieses Fahrzeug und es ist gar nicht so kompliziert zu schrauben. Davon kann ich sogar ein Lied singen. Also ich habe an diesen Autos wirklich geschraubt. Es gab auch Teile, da habe ich es verflucht, aber im Großen und Ganzen ist es relativ einfach zu handhaben. So, also 1955, Automobilsalon in Paris. Das Auto wurde schon spektakulär vorgestellt. Es gab da so einen, was weiß ich, 10, 15 Meter großen Kreis mit Blumen bepflanzt und in der Mitte stand dieses Fahrzeug in grün und die Welt war begeistert. Also es war eine riesen Menschentraube, das war wirklich was ganz wahnsinnig Besonderes und dieses Auto war anders als alles, was man bisher kannte. Das ging schon los mit dem Design. Dieses Auto wurde von keinem klassischen Automobildesigner entworfen, sondern von einem Architekten, Bildhauer. Der hieß Flamino Bertoni, hatte italienische Wurzeln, nicht zu verwechseln mit Bertone, sondern Flamino Bertoni. Und der hat dieses Auto im Prinzip kreiert wie eine Skulptur. Und das seht ihr schon daran, dass diese ganzen Karosserieteile, Kotflügel vorne, Türen, Kotflügel hinten, Motorhaube, sind mit relativ wenig Handgriffen sofort zu entfernen. Und darunter befindet sich ein Chassis, was im Prinzip die eigene tragende Karosserie ist. Das geht bis ins Dach. Das Dach war auch abschraubbar. Das war bei der Limousine immer aus Kunststoff. Beim Break, also dem Kombi, war es aus Metall und es gab belgische Modelle, da war das Dach sogar aus Aluminium. Also alles war abschraubbar. Das wurde alles quasi dran gesteckt, was einzigartig war für die damalige Zeit. Denn im Großen und Ganzen waren die Autos damals fest verschweißt. Die DS nicht. Es ging weiter mit einer Mixtur aus Materialien. Haube war immer aus Aluminium. Ursprünglich sollte die ganze DS aus Aluminium werden. Ursprünglich sollte hier ein 6-Zylinder luftgekühlter Boxermotor reinkommen. Der wurde nicht fertig, den haben sie nicht zu Ende entwickelt, der war nicht standfest. Also hat man den Motor aus dem Vorgängermodell, dem Traction Avant, also dem 11CV genommen und den so weit nach hinten setzen müssen, damit man diese Karosserieform beibehalten konnte, dass der Motor quasi hier ist und in den Innenraum reinragt. Also lustiges Merkmal jetzt vorweg. Hier seht ihr diesen auseinandergefallenen Motorraum und hier ist der Motor, also der ist sehr weit hinten. Um die 4. Kerze rauszukriegen, gab es hier ein Loch, was ihr nicht seht, weil er hier überall Laub ist. Und man musste hier mit so einem ganz langen Schlüssel durchgehen und musste quasi durch die Karosserie die 4. Kerze
rausschrauben. Weiteres Merkmal ist, das Getriebe lag vor dem Motor und an dem Getriebe direkt lag die Bremsanlage. Ja, es waren Scheibenbremsen vorne, schon 1955, Scheibenbremsen vorne. Und zwar wie beim Jaguar E-Type Mark II war die Bremse am Getriebe sozusagen direkt angesetzt. Also nicht am Rad, sondern am Getriebe. Das war wegen der beweglichen Massen, das war eigentlich besser. Dadurch konnte man Vibrationen sozusagen verringern. Und man hatte dieses Getriebe also vor den Motor gesetzt, hatte damit eine ganz gute Gewichtsverteilung. Dieses Auto war spektakulär in seinem Fahrverhalten, weil es einen sehr, sehr langen Radstand hatte und weil es diese hydropneumatische Federung hatte. Ja, also Hydropneumatik, ganz kurz und knapp erklärt, ist, wie der Name schon sagt, ein Luft-Öl-Gemisch. Also man hat quasi Federkugeln, das sind diese Dinger hier, ja, da befindet sich hier unten, also in der Mitte so eine Gummimembran, da unten ist Stickstoff, oben ist Öl. Und das drückt sich zusammen. Also es wird Öl gepumpt und der Stickstoff ist sozusagen, erreicht diese Federung mit dem Öl zusammen, also Hydropneumatik. Also es gab 4 Federkugeln, 2 in der Hinterachse, 2 in der Vorderachse, das waren gleichzeitig sozusagen wie beim konventionellen Auto, die Schraubenfedern und die Stoßdämpfer in einem. Und das Ganze wurde, das mache ich jetzt nochmal auf, wurde im Prinzip, hier ist das Reservoir für die Hydraulik und hier ist die Hydraulikpumpe und das ganze System wurde immer sozusagen in Bewegung gehalten, vom Motor angetrieben. Und bei den frühen Modellen ausschließlich bei den frühen Modellen gab es eine Halbautomatik. Das Getriebe war also halbautomatisch über die Hydraulik gesteuert. Also ein hydraulischer Stellmotor wechselte die Gänge und bewegte die Kupplung. Und die Servolenkung, die es auch sofort gab, war auch hydraulisch. Also man hatte Bremse, Federung, Lenkung und noch die Getriebeschaltung sozusagen hydraulisiert. Also das war spektakulär. 1955, ja, also denkt einfach mal, wie lange das her ist. 70 Jahre. Vor 70 Jahren kam dieses Auto auf den Markt und es war absolut unfassbar für die damalige Zeit, dass es sowas gab. Es war eine sehr, sehr lange Entwicklungszeit. Man hat also nach dem Traction, der ja auch schon spektakulär war, sich gedacht, wir setzen noch mal ein paar Sachen drauf. Und die Leute haben sich wirklich sehr, sehr viel Mühe gegeben. Da gab es einen Menschen, wie hieß er denn? Maget, glaube ich, hieß er. Der hat diese Hydraulik entwickelt und hat schon im Traction Avant, in dem großen, in dem 6-Zylinder, in dem 15 CV hinten, der nannte sich dann 15 CVH, also für Hydraulik, der hatte schon eine hydraulische Hinterachse und damit wurde das erprobt. Also das war wirklich unglaublich langwierig, sehr kostenintensiv und dann in der Praxis auch sehr störanfällig. Also frühe DS-Modelle sind eigentlich nicht gelaufen, hatten Riesenprobleme und die Werkstätten waren überfüllt, die Werkstätten waren überfordert. Dadurch verkauften sich die Autos am Anfang auch ganz, ganz schlecht. Und dann kam Citroën auf die Idee, 2 Jahre später, nämlich 1957, eine abgespeckte Version dieses Autos auf den Markt zu bringen. Das nannte sich dann ID, also I und D. Die Idee, also es war immer auch ein Wortspiel. Ja? DS heißt im Prinzip auf Französisch die Göttin. Deswegen heißt es in Deutschland auch immer noch die Göttin und in Deutschland sprechen viele auch von den sogenannten D-Modellen. Und die Idee war halt die Idee, sozusagen das Auto abzuspecken und ein wenig alltagstauglicher zu machen. Die Idee ist bis zum Schluss sozusagen auch im Programm geblieben, neben der DS. So, hier haben wir ein spätes Modell. Das dürfte so ab 73 sein. Das seht ihr hier an diesen modernen Türklinken, die nicht mehr diesen Druckpunkt haben, sondern hier diese Hebel. Und an diesem letzten Armaturenbrett, was in meinen Augen das hässlichste war, also wirklich nicht mehr schön. Das ist eine Pallas-Version, allerdings nicht im absoluten Originalzustand. Es ist auch eine DS, was man immer relativ schnell erkennt. Also viele Ideen sind auch umgebaut worden. Also man spricht da immer von einer sogenannten
Standardisierung. Die wurden also zum Pallas umgebaut. Das ist ein Original-Pallas, das seht ihr erstmal daran, dass dieser Bremsknopf da ist. Das hatten nur die DS. Also es gab kein Bremspedal, sondern nur so einen Knopf. Damit bremste man. Das ist ein bisschen spektakulär, damit zu bremsen. Da muss man sich dran gewöhnen, weil man das relativ gut dosieren muss, aber auch sehr gut kann. Und die späte Version ist natürlich vorne sofort zu erkennen. Ab Baujahr 68, Ende 67 gab es die sogenannte neue Front. Also es gab Doppelscheinwerfer, es gab diese berühmten mitschwenkenden Scheinwerfer, also die inneren Lampen, das sind Zusatzfernlichter, die schwenkten mit. Die Motorhaube war anders, war weiterhin aus Aluminium, aber anders geformt und die ganze Schürze vorne war auch anders. Also es war, wie man dann später sagen würde, eins der größten Facelifts, die die DS bekommen hatte. Also es wurde viel geändert. Es gab dann auch neue Motoren, einen sogenannten 2,3 Liter, ein 23, also DS 23 und die Speerspitze war mit fast 125 PS ein 23 Einspritzer. Diese Einspritzmodelle, ja, da würde ich so persönlich die Finger von lassen, weil da kommt so ein bisschen Elektronik mit in dieses Auto, was sich nie so richtig vertragen hat. Also meins ist das nicht. Man sagt immer, der beste Motor der DS sei der 21er, also der 2,1 Liter, der hatte knapp 109 PS. Der soll der standfesteste sein, aber eine DS 19 oder eine ID 19 tut es genauso. Es gab dann nochmal so leichte Varianten, die nannten sich dann D-Super, das war im Prinzip der Nachfolger der ID. Und dann gab es die D-Super 5, das 5 steht für 5-Gang-Getriebe. Das ist ganz toll. Es gibt auch viele DS-Modelle, wo das nachgerüstet wurde. Also dieses 5-Gang tut dem Auto schon gut. Wie gesagt, wir sprechen immer noch im Prinzip in den Grundzügen von dem Traktionmotor, der dann irgendwann auch mal eine mehrfach gelagerte Kurbelwelle hatte. Nicht wie bei den ersten dreifach gelagert, sondern dadurch auch ein bisschen laufruhiger wurde. Aber die 21er und der 19er laufen schon relativ gut. Der 23er lief immer etwas rau, wie ich finde. Genau mit diesem Auto fahren wir gleich. Es ist eine DS, was ist es denn eigentlich? Ich glaube eine DS 21 Pallas mit Halbautomatik. Und die ist mal restauriert worden. Also ja, sind viele Autos natürlich restauriert worden. Die sind auch relativ teuer mittlerweile natürlich. Und das ist jetzt nicht so richtig schön restauriert. Dieses Vinyldach zum Beispiel gab es nie. Original von Citroën, das hat sich mal jemand ausdenken lassen. Ja, genau, noch so ein Designmerkmal, was alle DS hatten, sind natürlich diese Blinkertrompeten. Also diese Blinker sind oben im Dach und nicht unten. Und diese Heckscheibe, wo es immer die mehr gibt, dass Bertoni in das Tonmodell mit einer Axt reingehauen hat und dann diese Form erschaffen hat und dadurch sozusagen diese extrem gewölbte Heckscheibe kreiert hat. Kofferraum ist auch so eine Sache, der ist nicht wahnsinnig groß. Man sieht schon, dass da nicht viel reinpasst. Der ist schon mit 3, 4 Kisten ist der voll. Das war nie so richtig groß. Es gab jetzt auch kein großartiges Umklappkonzept oder sowas. Das war im Prinzip eine Limousine und rangierte halt im gehobenen Preissegment. Eine DS war immer relativ teuer, dadurch, dass sie auch so viel Technik hatte. So, dann gab es noch weitere Varianten. Es gab natürlich die DS Pallas, die kam 1964 auf den Markt. Das war so eine Edelversion mit ganz viel Chrom, Leder, allem Zip und Zap. Und dann gab es den Break. Ich glaube, 59 kam der auf den Markt, wenn ich das richtig im Kopf habe. Der Break war in vielen Punkten ganz anders. Der hatte ein ganz anderes Chassis, verstärkt. Der hatte auch andere Schwingarme hinten. Und er hatte vor allen Dingen, wie gesagt, ein Blechdach. Also die Karosserie war auch ein bisschen fester an sich. Und, aber auch abnehmbare Kotflügel hinten, vorne so oder so, da war er ja identisch. Aber der Radstand war gleich geblieben. Also beim DS Breaks ist der Radstand wie bei der Limousine exakt. Dann gab es dieses berühmte Cabriolet, was man abgegeben hatte bei Citroën an den berühmten Henri Chaperon. Der benutzte übrigens Break-Chassis.
für das Cabriolet, damit das Cabriolet ein bisschen steifer wurde, ein bisschen verwindungssteifer. Also jedes echte Cabriolet, das ist heute die sind ja wahnsinnig teuer. Die Dinger kosten teilweise bis 200.000 Euro. Und also echte Cabriolets, es gab die Usine, also die Werkscabriolets, die auch bei Chaperon hergestellt wurden und die von Chaperon direkt vermarkteten Cabriolets mit gewissen Sonderaufbauten auch noch. Die hatten immer Brake-Chassis, immer die Brake-Schwingarme, daran erkennt man schon erstmal, ob es ein originales ist, beziehungsweise ob es ein gut gemachtes ist. Dann gibt es diverse Blechteile, wo man das hinten ganz genau kennt. Cabriolets wurden auch viele nachträglich aufgeschnitten und nachgebaut. In der Regel nicht mit Brake-Chassis. Also wenn ihr euch für so ein Auto interessiert, dann werdet ihr sicherlich ganz tief in die Materie reingehen, weil da spricht man halt immer vom sechsstelligen Betrag für ein Original-Cabriolet. Dann gab es noch diverse Sonderumbauten, also Coupés, viertürige Geschichten. Also es gibt unzählige Geschichten, die auch Chaperon gemacht haben und andere Karossiers. Es gab sogar ein viertüriges Cabriolet aus Deutschland, was gebaut wurde, aber nur ein Stück. Da sind nicht viele von gebaut worden. Ein Prototyp, das war's. Und so weiter und so fort. Und es gab sogar auch eine Präsidentengeschichte, Limousine auf Basis der DS. Majesty oder ähnlich nannte die sich, die auch bei Chaperon gebaut wurde. Dann gab es noch die sogenannten Präfekturmodelle, also die Modelle für die Staatsbediensteten. Da haben wir zufällig hier so ein Auto stehen, das ist eine Präfektur. Das erkennt ihr daran, dass die C-Säule und die B-Säule schwarz sind. Also die sind nicht wie bei den DS geriffelt aus Aluminium oder wie bei dem Pallas aus Edelstahlblech, sondern die sind hier schwarz lackiert. Das ist eine sogenannte Präfektur, die zeigen wir euch gleich nochmal, weil die hat das erste Armaturenbrett, das ganz frühe, was auch ein Riesenthema ist, weil das war das erste Armaturenbrett, soweit ich weiß, in der Automobilgeschichte, was komplett aus Kunststoff gefertigt wurde. Ja, also wir haben da kein Blech, sondern wir haben da ein Kunststoffarmaturenbrett, was Bertoni selber noch entworfen hatte und unglaublich futuristisch ist. Das zeigen wir euch gleich mal, wenn wir da noch hochklettern. Mal gucken, ob wir das noch schaffen in unserem Alter. Genau, also diese Präfektur sahen so aus und dann gab es noch eine ganz, ganz seltene Version, eine sogenannte Prestige. Und dieser Prestige hatte noch eine Trennscheibe. Ja, also das war also richtig eine Trennscheibe. Es gab da so ein Telefon, der wurde auch bei Chaperon gebaut. Was ich euch noch mal ganz gerne zeigen wollte, ist halt dieser Platz im Fond. Das ist alles abgeschlossen. Dann machen wir es hier. Also, es gibt hier bei diesem Modell Ledersitze. Das war bei der Pallas durchaus üblich. Der Pallas ist auch hier verkleidet mit Leder. Bei den normalen Modellen war das hier nacktes Blech. Und beim Pallas sind auch überall so Ziergeschichten aus Inox, also nicht rostender Stahl, wie auch diese Zierleisten, diese Stoßleisten im Pallas und hier unten auch. Das ist alles original. Hat immer den Nachteil gehabt, dass es hier gerne gerostet hat, weil die Dinger sind nicht geklebt, original, sondern geschraubt. Also von innen verschraubt und es sind halt Löcher in den Kotflügeln dann und dann fing das hier immer gerne an zu rosten. Also auch hier unten. Aber wie gesagt, ich mache jetzt hier keine Kaufberatung, weil das führt tatsächlich so weit. Da müsst ihr euch das Ganze hier irgendwie 4 Stunden angucken, das wollt ihr nicht. So, was ich euch noch mal zeigen wollte, ist dieser unglaubliche Platzkomfort. Ja, also durch diesen langen Radstand und den Vorderradantrieb und diesen ganz flachen Unterboden, den ich euch ja eben gezeigt habe, seht ihr einfach, was hier für ein immenser Platz drin ist. Also dieser Sitz ist jetzt auf mich eingestellt. Ich bin ja irgendwie über 1,90, sodass ich gut und bequem fahren kann. Und ihr seht, was das hier für ein unglaublicher Platz ist. Genau, das gab es auch bei jeder DS zu der damaligen Zeit. Das war halt Usus, dass überall ein Aschenbecher war, damit man hier quarzen konnte, was das Zeug hielt. Damals durfte man das noch und machte man das auch. Auch ein Pallas-Element sind diese Griffschalen aus Chrom. Diese großen Lampen sind auch nur beim Pallas vorgesehen gewesen. Dieser extrem verkleidete Dachhimmel, auch eine Pallas-Geschichte. Auch diese Dinger waren dicker als bei der normalen DS. Bei der normalen DS waren hier übrigens noch so kleine Lampen drin. Das fand ich eigentlich immer ganz schön. Das haben sie beim Pallas dann weggelassen, weil es hier diese großen gab. Genau, Pallas-Sitze sind immer höher. Da sind die Lehnen höher und die sind auch dicker gepolstert als bei der normalen DS oder bei der ID. Das war der Fond der Göttin. Ach, ich erzähle euch noch mal kurz was zur Halbautomatik. Das ist ganz interessant. Also eigentlich brachte diese Halbautomatik keine wirklichen Vorteile. Man hat also kein Kupplungspedal, das ist alles, aber man muss die Gänge auch von Hand einlegen, deswegen Halbautomatik. Aber die Technik ist lustig, also das heute zu sehen. Wie gesagt, die Federkugeln habe ich euch schon gezeigt, das sind diese. Hier sitzt die Servolenkung, die ist auch hydraulisch angetrieben.
Da ist das Hydraulikreservoir und hier seht ihr sozusagen ein wichtiges Element der Halbautomatik. Das ist der sogenannte Fliehkraftregler, der dazu dient, einzukuppeln. Ja, das ist hier die Hydraulikpumpe und der Fliehkraftregler wird direkt von der Hydraulikpumpe angepumpt und der regelt sozusagen, dass der Motor immer wieder etwas weniger dreht, wenn die Kupplung einfliegt. Dann gibt es Kupplungskorrektoren da unten am Getriebe und dann gibt es hier am Vergaser auch nochmal ein Stellelement für die Halbautomatik, damit der Vergaser auch kapiert, dass er relativ Gas wegnehmen muss, wenn er einkuppeln muss. Hier ist auch nochmal ein Hydraulikelement. Also diese Halbautomatik ist tatsächlich was für Spezialisten. Man kann sie einstellen über den Fliehkraftregler, der Anfahrtenmoment und sowas. Das machst du über den Fliehkraftregler. Man kann auch die Kupplung selber ein bisschen einstellen, vorne direkt an der Kupplung. Aber dieses ganze Feinjustieren und dass dieses ganze Zeug einigermaßen funktioniert, das gibt es natürlich nur noch überholt. Und da solltet ihr wirklich einen Spezialisten dran lassen. Ich habe mir bei so einer Halbautomatik auch immer schon 2-3 Mal die Karten gelegt. Das ist schon etwas komplizierter. Es gibt noch es gibt so vieles. Also, ihr werdet euch vielleicht wundern, die DS-Kenner wundern sich, warum dieser Behälter schwarz ist. Normalerweise ist er in diesen Modellen grün. Warum der hier schwarz ist, weiß ich auch nicht. Wahrscheinlich haben sie mal einen falschen Behälter eingesetzt. Also schwarz deutet darauf hin, das sind die 2 frühen Flüssigkeiten. Es gab die LHS1 und die LHS2. Beide Flüssigkeiten gibt es heute nicht mehr, werden nicht mehr hergestellt. Es gab von Pentosil, das war eine Firma, die hat das noch relativ lange hergestellt. Das ist vergriffen, das gibt es nicht mehr. Es gibt da jetzt wohl so Ersatzflüssigkeiten, die so auf einer Bremsflüssigkeit basieren. Da scheiden sich auch die Geister. Was ist gut, was ist nicht gut. Ab 67, Baujahr 67, es gab ein Modell mit der alten Front und der grünen Flüssigkeit, die sogenannte LHM. Das war die Liquid Hydraulic Mineralik, also mineralische Flüssigkeit. Die ist hier drin. Seht auch hier, dass es hier grün ist. Der Behälter ist falsch, der war auch immer grün. Und alle Hydraulikelemente, die LHM haben, also die letzte Flüssigkeit, sind grün. Dann gab es unterschiedliche Federkugeln. Das sind diese günstigen Nachbaufederkugeln. Die Originalen waren geschraubt und etwas voluminöser und sind dadurch auch etwas komfortabler. Die gibt es auch noch, die werden allerdings überholt und die gibt es dann nur im Austausch. Ihr müsst die alten hinschicken und die neuen werden überholt. Kosten mittlerweile auch leider relativ viel Geld. Also als ich DS gefahren bin, kostete so eine Kugel 50 Euro, 50 Mark. Heute liegen die, glaube ich, bei 120, 130 pro Kugeln. Also könnt ihr euch ja vorstellen, was 4 Kugeln sozusagen im Austausch bedeuten. Und sie müssen ausgetauscht werden, weil nämlich diese Gummimembran irgendwann durchlässt, dann diffundiert das Gas, der Stickstoff, der hier sitzt, mit dem Öl und dann wird das ganze System bretthart. Also dann ist nichts mehr mit Federung, gar nichts mehr. Also das ist sozusagen ein Verschleißteil, diese Federkugeln, die müssen halt ausgetauscht werden. Noch eine spezielle Geschichte sind die sogenannten Achsschenkelbolzen, die sind mit so einem Feingewinde verschraubt, die gehen relativ selten kaputt. Gibt es auch immer noch als Neuware, teilweise findet man sie noch auf Märkten und Geschichten, ob sie neu hergestellt werden, weiß ich nicht. Sehr komplex einzubauen, weil das ist ein Feingewinde und die sind dann irgendwie so verhauen, damit sie dicht bleiben. Die muss man ganz genau justieren mit so Plättchen, damit es da kein Bollern gibt. Auch so eine kleine Anekdote aus der Schrauberei. Jetzt machen wir zu. Ja, also wie gesagt, dieses Auto gehört Gott sei Dank nicht mir. Also ich finde es in Teilen wirklich sehr schlecht restauriert und nicht sehr schön gemacht und auch nicht authentisch. Wäre jetzt nicht meins. Das Modell ist eigentlich ganz spannend, weil Pallas und Halbautomatik und Original Pallas und Halbautomatik. Aber man müsste hier für meine Bedürfnisse noch sehr viel Geld reinstecken, um es wieder in einen wirklich akzeptablen und auch vielleicht originalgetreuen Zustand zurückzuversetzen. Ja. Hier hat man auch schon mal irgendwie mit Schmirgelpapier rumgemacht. Das ist noch normalerweise auch Inox, also rostfreier Stahl. Wahnsinn, nicht? Was die da für Material, das habe ich ja schon mal beim CX erzählt. Das war alles wirklich richtig teuer, das Zeug. Nichts Verchromtes wie bei Mercedes, sondern wirklich aus absolut unverkratztem, also das hat richtig geglänzt. Nicht wie hier, das ist schon tausendmal irgendwie abgeschliffen oder gewaschen mit Akkupads, keine Ahnung. Ja, ist nicht mehr so schön. Aber im Prinzip glänzt es genauso wie Chrom und war halt absolut rostbeständig. Mitlenkende Scheinwerfer funktioniert eigentlich ganz gut.
Problem ist halt, wenn man diesen Kotflügel ausbaut und man muss ihn neu lackieren, muss man das hier alles sozusagen zerlegen. Da gab es 2 verschiedene Varianten. Bei der Pallas war das hier bei einigen Modellen aus Edelstahl, bei den normalen war es aus Kunststoff, verchromtes Kunststoff. Also es gibt da eine Menge zu erzählen, aber wie gesagt, das könnt ihr auch alles nachlesen. Ja, ich bin jetzt mal auf dieses Wrack hier geklettert. Dieses Auto steht hier seit 15 Jahren, Wind und Wetter ausgesetzt und die Tür lässt sich immer noch öffnen. Was ich euch hier zeigen wollte, ist dieses wunderschöne Bertoni Armaturenbrett. Ich hoffe, der Robert, der jetzt hier auf einer Stehleiter steht, kriegt das eingefangen. Also das ist das erste Armaturenbrett sozusagen der Weltgeschichte, was aus Plastik war. Und das ist ein Beispiel, das ist sozusagen die Werkkulisse für die Halbautomatik. Ja? Hier geht dieser Hebel durch und damit, das saß hier so drauf. Ist das deprimierend? Ist das Depression? Also das saß hier so drauf, da so. Kunststoff, Kunststoff, Kunststoff. Und das hier macht man nicht alles. Ist das Handschuhfach, auch aus Kunststoff. Das ließ sich so öffnen. Und hier drauf war dieser wunderschöne Doppelwinkel, der in Frankreich Chevron hieß. Der Robert macht jetzt noch ein paar Bilder, dann könnt ihr euch das nochmal angucken. Das werden wir mit wahnsinniger Musik unterlegen, damit ihr auch mal seht, ja, wie schön sowas eigentlich ist. Also auch in diesem Zustand ist eine DS wirklich wunderschön. Es ist wirklich mein absolutes Lieblingsauto. Ich mag dieses Auto wirklich unglaublich gerne. Ich muss noch mal kurz klugscheißen. Wisst ihr, warum es diesen Doppelwickel gibt bei Citroën? Also André Citroën. Citroën kommt ursprünglich aus Holland. Der Citroën hat durchaus auch was mit Zitronen zu tun. Vorfahren von dem war nämlich Zitronenhändler. Aber sein Vater hatte, glaube ich, eine Zahnradfabrik. Und er ist dann auch weiter eingestiegen mit Zahnrädern, hat erst Zahnräder gebaut, Getriebe und sowas. Und diese beiden Doppelwinkel symbolisieren quasi 2 Zahnzähne, die ineinander greifen. Deswegen gibt es da diesen Chevron. So, bei den ganz frühen Modellen, also dieses Modell kommt aus 1960. Bei den ganz frühen, ich glaube bis 57, 58, saß hier noch eine sogenannte Aschenbecheruhr. Das war eine manuelle Uhr, die an dem Aschenbecher saß, die man so aufziehen konnte. Die ist heute ja richtig viel wert, wenn man die da überhaupt noch bekommt. Aber in den Grundzügen war dieses Armaturenbrett, will ich jetzt hier drüber kriegen, so, jetzt seht ihr das, ja, war dieses Armaturenbrett das erste Kunststoffarmaturenbrett der Welt und wie gesagt, wie eine Skulptur gezeichnet. Ganz wichtig ist auch dieses Einspeichenlenkrad. Das hat man nicht nur aus Gag gemacht, sondern das diente dazu, das stand immer so, im geradeauslauf, nicht gerade, sondern so schräg. Damit man das hier alles ablesen konnte. Ja? Man hatte hier keine weiteren Speichen. Und es ist natürlich absolut genial, wenn man da heute eine DS fährt und hat dieses Einspeichenlenkrad. Wir fahren gleich noch eine DS und wir fahren gleich auch noch eine DS, eine spätere aus den 70er Jahren mit Halbautomatik. Und dann zeige ich euch mal dieses Gefühl der Halbautomatik. Das ist also für den wirklichen DS-Freak ja, die Krönungsmesse. Also eine richtige DS hat einfach eine Halbautomatik zu haben, weil es die Ursprungsidee war. Und mit diesem Auto fahren wir, glaube ich, nicht mehr. Nee, mit dem fahren wir nicht mehr. Das wird auch wahrscheinlich nie wieder fahren. Ja, jetzt sind wir hier in diesem DS. Es ist eine DS20, habe ich gerade festgestellt. Keine 21, eine DS20. Also es war in den 70ern der kleinste Motor, entsprach quasi der DS19. Halbautomatik. Seht ihr immer daran, dass es hier diesen Wählhebel gibt. Also
Beim Schaltgetriebe habt ihr hier so einen Lenkstockhebel, also auch am Lenkrad befestigt, also Mittelschalt oder sowas gab es bei der DS nie. Auffällig ist hier auch nochmal dieser große Mitteltopf, das ist einfach sozusagen, der Motor ragt hier quasi rein. Also hier hinter sitzt quasi die Abdeckung mit der Steuerkette. Es ist aber fest verschweißt, da kommt man nicht ran. Das ist hier das Heizventil, also hier ist die Heizung. Hiermit betätige ich das Heizventil. Bei den frühen Modellen gab es hier so einen Drehknopf und hier konnte man die Heizung dann variieren, Lufteinlass und so weiter und so fort. So, speziell bei der Halbautomatik war schon das Starten. Also normalerweise bei einer original erhaltenen DS mit Halbautomatik startet ihr das Auto so, ihr dreht den Schlüssel auf Zündung, der übrigens wie beim Porsche 911 immer links sitzt, bei dem letzten Armaturenbrett. Früher saß er hier, oben in diesem alten Armaturenbrett. Und dann würdet ihr normalerweise hier den Hebel bewegen, das ist die Leerlaufgasse, und dann würde er starten. Das tut hier nicht mehr, aus welchen Gründen auch immer. Was ein bisschen kritisch ist, weil wenn ich das jetzt nämlich fälschlicherweise hier auf den ersten habe und starte jetzt, macht das Ding einen Boxsprung, ja, dann springt es nämlich weg. Also das sollte man tunlichst unterlassen. Also immer in der Mittelstellung, erste Gasse, erste, zweite, dritte, vierte und die rückwärts hat nochmal eine extra Gasse, geht so. Ja? Also starten immer im Leerlauf und hier hat man jetzt so einen Knopf reingebaut, nicht original, wie ich finde, auch gefährlich, wenn du das Auto nicht kennst. Deswegen hatte sich Citroën überlegt, dass man es immer hier anlässt, dann kann nämlich nichts passieren. Also, das haben die hier nicht gemacht, aus welchen Gründen auch immer. So, jetzt startet sie ganz normal im Leerlauf. Jetzt warte ich wieder, bis sie hochkommen. Das ist immer so diese André Citroën Gedenkminute. Erst kommt sie hinten hoch, dann kommt sie vorne hoch. So, und jetzt trete ich auf die Bremse. Jetzt ist quasi Leerlauf und gehe in den Rückwärtsgang. Und jetzt lasse ich die Bremse los und wenn der Friedkraftregler optimal eingestellt wäre, würde sie jetzt ganz leicht zurückfahren. Tut sie nicht. Also muss ich mit dem Gas hier ganz vorsichtig dosieren und jetzt merkt man schon, sie macht so einen kleinen Sprung. Und ich fahre jetzt rückwärts. Also das ist ein bisschen gewöhnungsbedürftig, zumal diese Servolenkung auch nicht mehr so richtig gut tut. Man muss hier also schon ordentlich lenken. So, und Bremsen tue ich einfach ohne Kupplung. Also ich habe meinen linken Fuß immer hier, wie bei einer Automatik. Bediene jetzt hier diesen Bremsknopf, fahre jetzt quasi rückwärts. Muss das immer ganz vorsichtig mit dem Gas hier dosieren, dass er nicht rumspringt. So, und jetzt gehe ich in den ersten und fahre quasi ohne Kuppeln los. Ja? So, wenn ich in den zweiten gehe, gehe ich erst in den Leerlauf, dann in den zweiten. Normalerweise hört man so ein kleines Plong und dann bin ich im zweiten Gang. Jetzt kann ich hier, wenn ich losfahren würde, auch im zweiten ganz gut wieder rausbeschleunigen. Der Fliehkraftregler regelt das jetzt, wie der Drehmomentverlauf des Motors läuft. Blinker bei der DS war immer händisch, also es kommt nicht automatisch zurück, das ist immer so. Jetzt stoppe ich und gehe wieder in den Leerlauf. Ich kann jetzt auch schon den ersten einlegen, muss auf der Bremse bleiben und warte, bis es hier weitergeht. Da ist eine Fahrschule vor uns, das kann jetzt irgendwie nur 4 Stunden dauern oder 5 Stunden. Normalerweise, wenn ich jetzt hier von der Bremse gehen würde, müsste sie eigentlich schon so leicht losrollen. Also es ist nicht so ganz optimal eingestellt. So, weiter geht's. Also fahre jetzt wieder im ersten an, gehe wieder in Leerlauf, zweiten. Merke ich immer so ein bisschen das Plong, Plong, so ein typisches Halbautomatikgeräusch. Dritter. Die Idee war halt, dass man hier alles am Lenkrad macht, man hat hier wieder alles zentral liegen und den vierten. Fünften gab es bei der Halbautomatik übrigens nie, war immer nur ein Viergang. So, jetzt gehe ich schon wieder zurück, war es hier schon wieder. Ich kann jetzt am dritten eigentlich bleiben, da passiert jetzt auch nichts. Muss jetzt natürlich nur, wenn ich anfahre, wieder in Leerlauf. Ich gehe dann immer ganz gerne in Leerlauf. Und wenn die Ampel gleich grün wird, gehe ich in den ersten und fahre wieder los. Das ist das absolute DS-Fahrgefühl, finde ich. Also weil es wirklich ursprünglich zum Konstruktionsprinzip der DS dazu gehört, ein halbautomatisches Getriebe zu haben. Es gab übrigens für die späteren Baujahre auch ein vollautomatisches Getriebe von Borg Warner. Das war ausgesprochen schlecht. Also damit gab es immer Probleme, sind auch selten verbaut worden. Ich glaube, es gab es sogar nur in Verbindung mit dem 23er Motor. Bin ich mir aber nicht ganz sicher. So, jetzt gehe ich wieder in den ersten, weil ich glaube, dass die Ampel gleich grün wird. Und der Motor rasselt hier so vor sich hin. Der läuft jetzt auch nicht wirklich richtig schön. Also normalerweise läuft eine DS ruhiger. So, jetzt gebe ich wieder ein bisschen Gas und fahre los. Zweiten.
Und das geht alles über die Hydraulik. Also das ist nicht jetzt irgendwie was Elektronisches oder Elektrisches oder irgendwie ein Stellmotor, der elektrisch dazu. Das macht alles die Hydraulik. Das ist schon toll. Also das ist schon irgendwie einzigartig, finde ich. So ein richtiger Rennwagen war die DS nie, aber sie ist auch heute noch für Tempo 130 gut. Also als Reisegeschwindigkeit kann man durchaus mit jeder DS so 130 fahren. Mit Ausnahme dieser ganz frühen Modelle, der sogenannten Langhuber. Also die hatten einen anderen Zylinderkopf, der war und andere Kolben natürlich, die waren schon waren also hohe Hübe, also Langhuber sagte man dazu. Die mögen die hohe Drehzahlen nicht so sehr. Diese modernen, die hatten schon Aluminiumkopf, damit ging das besser. So, nochmal, weil es so schön ist. Ampel, ich mache den ersten schon rein, bleibe auf der Bremse liegen und warte, bis es grün wird. Das ist Freitagnachmittag, hier haben wir viele rote Ampeln. Achso, wir fahren jetzt mal hier nach rechts, weil da gibt es noch schlechte Wegstrecken, da kann ich euch mal zeigen. Seht ihr, jetzt ist es nämlich nicht so ganz toll eingestellt. Dann geht der Motor aus. So. Also man kann mit der modernen DS durchaus so 130 Reisegeschwindigkeit, das macht die ganz gut. Man kann auch sehr lange Strecken damit fahren. Also so, hier haben wir das Kopfsteinpflaster und da merkt ihr dann relativ schnell, ob hier was rappelt oder nicht. Wenn hier was rappelt an der Achse, sind es die Traggelenke meistens. Spurstangen und sowas schlägt selten aus, aber diese Traggelenke, die schlagen schon mal aus. Die muss man dann erneuern, das ist so ein bisschen schwierig. So, aber was man hier auch merkt, ist halt dieser unglaubliche Federungskomfort bei einer DS. Die Federkugeln sind hier noch ganz gut. Also die federt hier wirklich alles weg. Also die ist wesentlich weicher noch als ein CX. Also man merkt gar nicht, dass man hier sozusagen Kopfsteinpflaster und Bodenwellen hat. Das läuft alles irgendwie relativ gerade weg. So, dann haben wir nochmal Kopfsteinpflaster. Schwuppdiwupdiwup. Und man merkt nicht wirklich was. Ja, die federt das hier alles so ganz gut weg. Bollert leicht ein bisschen auf der Vorderachse. Aber ansonsten ist das eigentlich gut. Diese ganz frühen LAS-Geschichten von den Flüssigkeiten, die ich sprach, also diese Flüssigkeit, die es heute nicht mehr gab, die waren sogar noch ein bisschen weicher. Und wie gesagt, diese geschraubten Kugeln sind wesentlich weicher. So, hier kommen nochmal so lange Bodenwellen. Das ist so eine spezielle DS-Strecke. Also hier merkt man halt, wie die so alles wegfedert. Ja? Also die hält im Prinzip das Niveau. Die federt nicht nur weg, sondern sie hält sogar das Niveau. Eine weitere Besonderheit. Also hier haben wir ein ganz frühes Modell, Baujahr 1960. Das ist im Prinzip nur ähnlich wie das Urmodell. Diese Felge wurde, glaube ich, bis 65 gebaut. Es ist eine Zentralverschlussfelge. Ja? Ihr seht hier diesen Zapfen. Das wird hier so rübergeschoben und die Felge wird noch mit einer Schraube befestigt. Man hatte sich überlegt, dass man dieses Auto relativ schnell sozusagen in seinen Grundzügen warten kann. Also sprich Räderwechsel war eigentlich ganz schnell gemacht. Diese frühen Modelle hatten sogar 2 Wagenheberaufnahmen. Hier eine, das haben die späteren auch noch. Und hier sogar noch eine zweite. Das fiel dann irgendwann weg. Wichtig ist dieser Nüpfel hier. Hier setzt man den Wagenheber an, das ist so ein Rohr. Und dann macht man das Auto auf Höchststellung. Durch die Hydropneumatik war das möglich, also man konnte das Auto auf eine hohe Stellung machen. Setzte diesen Wagenheber hier an, ließ sie runter und dann schoben sich die Räder quasi in die Radhäuser rein und dann konnte man die Räder wechseln. Hier gab es extra ein Bordwerkzeug für, mit so einem großen Imbus. Und dann konnte man hier so ratzfatz sozusagen das Rad wechseln. Das ist auch eine, ja, wie ich finde, wahnsinnige Besonderheit dieses Fahrzeuges. So, jetzt krauche ich hier mal runter und dann seht ihr diesen Unterboden. Also bei der DS war übrigens auch Thema schon Aerodynamik. Das war ja in der Zeit eigentlich üblich, in den 50er Jahren, dass viele versuchten, irgendwie aerodynamische Wagen herzustellen. Auch schon früher natürlich, das begann eigentlich in den 30er Jahren, wo viele Entwickler, ursprünglich auch der Herr Ledwinka aus Tschechien, Tschechoslowakei, damals, der bei Tatra beschäftigt war, aerodynamische Formen machte. Und es gibt auch immer wieder Gerüchte, dass
Flamino Bertoni, also der Designer dieser DS, auch bei Lettwinker sozusagen Ansätze gefunden hat, wie er dieses Auto zu designen hatte. Oder auch bei dem amerikanischen Hersteller Studebaker, der auch relativ früh mit aerodynamischen Formen experimentierte. Und jetzt drehen wir uns mal kurz um. Auch Ferdinand Porsche soll nämlich bei Herrn Lettwinker sozusagen diese Form des Käfer kopiert haben. Also wenn man genau hinguckt, sich frühe Tatra-Modelle anguckt, also die mit den Heckmotoren, dann sieht man, dass diese Idee nicht so neu war, als Ferdinand Porsche diesen Käfer hier im Auftrage des Dritten Reiches sozusagen entwickelt hatte. Kleine Exkursion. So, jetzt gehen wir hier unter dieses Auto. So, also, ihr seht jetzt hier einen komplett durchrosteten Wagenboden. Dieses Auto liegt nicht mehr mit den Rädern auf der Bühne, sondern es liegt quasi mit dem Unterboden auf dem Motor. Aber man sieht hier noch ganz schön die Idee, die dieses Auto hatte. Also hier vorne ist der Hauptschalldämpfer. Und die Abgasrohre bei den frühen Modellen gingen gerade durch, ohne einen weiteren Schalldämpfer und endeten eigentlich auch hinten zentral in der Mitte. Absolut spektakulär. Aerodynamik, der Wagenboden war flach, absolut flach. Da war kein Mitteltunnel, kein gar nichts. Hier seht ihr nochmal die Bremsen, die quasi am Getriebe angeflanscht sind, die Scheibenbremsen. Das ist nicht ganz so lustig zu wechseln, wenn die Scheibenbremsen weg war. Die gute Nachricht ist, dass diese wirklich Ewigkeiten hielten, auch bei den späten Modellen noch. Hier ist das halbautomatische Getriebe, das ganze Hydraulikgedöns oben drüber. Und hier ist der Hauptschalldämpfer. Diese Schürzen haben sich immer wieder geändert. Das ist eine ganz frühe Schürze mit Lufteinlässen. Es gab sogar Windkanäle, die den Wind, den Fahrtwind direkt zu der Bremse führten. Seht ihr hier noch? Ja? Also hier, damit die Bremsen sich kühlten. Also da sind diese Aluminium-Windleitbleche, die Bremsen kühlten, wurden bis zum Schluss sozusagen beibehalten. Genau, also dieses Auto ist natürlich, ja, glaube ich, nicht mehr zu retten. Also das Chassis ist total durchgerostet an Stellen, ja, wo es einfach keinen Sinn mehr ergibt. Also ich erspare euch jetzt erst so eine Kaufberatung, weil letzten Endes gibt es das überall nachzulesen. Dieses Auto ist ja wahnsinnig populär. Rost ist natürlich ein Thema. Bei den frühen Modellen übrigens weniger als bei den späteren. Also die 70er Jahre Modellen sind gar nicht mehr so richtig gut. Die ganz frühen waren auch ganz schwierig, aber so ab Mitte der 60er Jahre hat man dann schon noch eine bessere Lackierung gemacht und eine bessere Rostvorsorge, sodass es auch noch immer wieder ungeschweißte Exemplare gibt. Und ich würde euch immer dazu raten, ein ungeschweißtes Exemplar zu nehmen, weil das macht einfach viel mehr Spaß. Natürlich sind die Türen und sowas in der Regel schon geschweißt. Es gibt auch für jedes Blechteil Reparaturbleche heutzutage. Aber wenn man das eine originale, vielleicht sogar noch im Erstlack befindliche DS oder ID bekommt, die Bollen hat oder Dellen, ich finde das nicht so tragisch. Schön ist es immer, wenn es ungeschweißt ist. Das ist dieses Auto übrigens nicht mehr. So, ganz kurz zu den Preisen. Also DS, die D-Modelle, wie man in Deutschland sagt, sind tatsächlich nicht mehr so richtig günstig. Also sie kosten, wenn sie in einem passablen Zustand sind, also so, dass man da tatsächlich was mit anfangen kann, würde ich mal sagen, so zwischen 12.000 und 18.000 Euro. Spitzenmodelle, die gesuchtesten sind komischerweise die letzten Pallas-Modelle, Einspritzer auch gerne mit möglichst viel drin, kosten relativ viel Geld, also weit über 30.000, teilweise über 40, über 50, wenn sie gut gemacht wurden oder noch in einem absolut tollen Originalzustand sind. Aber das wird halt naturgemäß weniger. Also die meisten D-Modelle sind natürlich auch schon restauriert. Ausreißer sind Brakes. Also Brakes sind eigentlich immer so 10 bis 20% teurer als die Limousinen. Am günstigsten und wie ich finde am besten sind eigentlich die ID, weil weniger dran ist und einfacher zu handhaben sind die ID-Modelle. Am teuersten sind die Cabriolets. Ich fand die nie so richtig schön. Meins war es nicht. Offen geht's noch, geschlossen finde ich, sehen sie grauenvoll aus. Aber es gibt einen großen Fankreis und man zahlt dafür weit über 130, 140, 150.000 Euro. Ganz seltene Exemplare wie diese speziellen Chaperon-Aufbauten, die Coupés, Les Dandy und wie sie alle hießen. Ja, das sind Einzelstücke, die sind werden auch kaum angeboten und sind halt dementsprechend teuer. Ja, und im Prinzip fahren wir jetzt wieder hier in den Heimathafen und das war der vielleicht etwas ausführlichere Bericht über eine, wie ich finde, das
genialste Auto der Automobilgeschichte. Ja, ich mache jetzt mal den absoluten Superlativ. Es ist für mich das schönste Auto, was je gebaut wurde. Und das wird es auch bleiben. Und wenn ihr diese Landschaft teilt und wenn ihr vielleicht noch nie ein D-Modell hattet und ihr euch überlegt, vielleicht guckt mal nach einer DS oder nach einer ID. Ich würde nicht unbedingt Pallas nehmen, das ist nice to have, aber hat auch so seine Tücken und kostet halt wesentlich mehr, muss nicht sein. IDs sind wirklich total empfehlenswert, weil sie im Prinzip den gleichen Fahrspaß bieten wie eine DS, nur mit überschaubarer Technik. Und für Leute, die viel transportieren müssen, sind die seltenen Brakes natürlich auch von Vorteil, aber ja, das sind halt, die sind relativ selten und gute Brakes sind schwer zu bekommen. So, ich parke jetzt mal hier rückwärts ein. Was man auch sieht, ist halt, dass die DS trotz ihrer Abmessung eigentlich ganz gut einzuparken ist, wenn man das ungefähr abschätzen kann. Sie ist nicht ganz so übersichtlich wie eine normale Limousine aus den Jahren, aber ihr seht, trotz Halbautomatik und schwergängiger Servolenkung kriege ich das Ding hier in einem Zug eingeparkt. Und so ein ganz kleines Auto ist das ja auch nicht. So, also nochmal zum Schluss. Halbautomatik stellt man wie folgt ab. Man tritt hier die Fußfeststellbremse. Das ist wie bei Mercedes, wird hier so gelöst und hier so gezogen. Beim Halbautomaten immer wichtig, weil er keinen Gang einlegen kann. Also, ich mache jetzt den Motor aus, das Licht aus und sage Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, ihr teilt so ein bisschen meine Leidenschaft für dieses fantastische Auto.